Endlich! Deine letzten Zuckung! Ich weiß nicht, ob man diese Mücke sehen konnte, aber die nervt mich schon die ganze Zeit, ja? Will ich überhaupt nicht ein, die hier weiter leben zu lassen. Ah, kennt ihr diese Tage, wo euch nichts gelingt? Gar nichts? Nicht mal das geringste Nichts? Beautiful! Traumvoll, ey! Äh, traumvoll! Oh, einfach nur zum Kotzen, ey! Tausend Sachen nimmst du dir vor für einen Tag und was kriegst du hin? Nichts! Gar nichts! Einfach nichts! Du kannst nicht mehr singen, du kannst keine Videos mehr drehen, du kannst dich nicht schminken, du kannst deinen Hund nicht beruhigen. Gut, wenigstens eine Sache hat geklappt. Oh, du kriegst einfach nichts geschissen und es packt nicht so ab, ey! Zum Kotzen! Einfach nur zum Kotzen, ey! Könnte ich mich richtig drüber aufregen! Und jetzt wieder ein Video drehen, wo ich scheiße labere! Toll, als ob ich nicht genug Videos hätte, wo ich scheiße labere! Meine Fresse, ey! Krieg ich echt Aggressions, ey! Da will ich die ganze Welt zerbomben, ey! Ey, ey! Oh, ich rede wie so ein Ghetto-Kind! Wenn du sogar von dir selber aufgefuckt bist! Und von der Erkältung, die dich einfach nicht in Ruhe lässt! Und du so zufrieden bist in deinem Leben! Und einfach alles, die schiebt! Dann kann dir nur noch eins helfen. Nur noch eine Sache, die mich immer, immer, immer wieder ins Leben zurückholt, egal wie schlecht es mir geht, egal wie viel der Tag für mich verkackt hat, wie viel Scheiße die Welt für mich bereithält. Etwas holt mich immer wieder aus diesem Loch. Mein Lieblingssong. Und das sollte ein Lieblingssong auch können. Er sollte dich einfach immer, immer wieder aus dem Loch rausholen. Und meiner tut es. Es ist Colorblind von den Counting Crows. Ich liebe diesen Song. Es gibt keinen Song, der mehr Gefühl ausdrückt. Und gleichzeitig einen noch schwachsinnigeren Text hat. Aber ich liebe diesen Song. Und der rettet mir immer wieder mein Leben. Wirklich. Also wenn ich dieses Video gleich beende und so an die 20 mal Colorblind gehört hab, muss ich erstmal GZS-Tip gucken. Denn es ist 19.31 Uhr. Danach werde ich vielleicht noch irgendwas geschissen kriegen. Obwohl, dann ist meine Mom wieder da und ich kann das ganze Haus nicht mehr zusammenbrüllen. Ja. Oh, ich brauche es jetzt. Tut mir leid. Ich kann es ja leider mit meinem Laptop nicht abspulen. Äh, abspulen, abspulen. Weil mein Mikro dann wieder verkackt und ihr nicht mehr von mir hört. Ich bin colorblind. Und wenn du das. Und wenn du das. Das ist ja leider mit deinem Laptop nicht. Das ist ja leider mit deinem Laptop. Daddy, I am, Taffy's stopped, untied Stutter's shokin' uptight Pull me out from inside I am proud, I am ready, I am ready, I am mine I am covered in skin And no one gets to come in Pull me out from inside I am soldin' and I'm soldin' and I'm soldin' I am colorblind I'll be black and egg white Pull me out from inside I am ready, I am ready, I am ready, I am fine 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 Vielen Dank.